Nächste! Lasst uns weitermachen! Ich kann nicht, wozu, aber ich kann eben nicht. Ich kann nicht. Der Nächste! Na los, wir müssen weitermachen! 407, der Nächste! Ich kann das nicht schlucken, Effie. Ich bin einfach nicht stark genug. Aber natürlich kannst du das. Versuch's mal! Vorsicht, Schwächli! La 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 la. Na danke. Ich kann's einfach nicht. Es geht einfach nicht. Ich kann's nicht. Hilfe! Schlumpf dich hier dran fest, Schwächli. Ich hab mich nicht mehr halten, Nelly. Ich kann nicht. Ich komme, Hilfe, Schwächli! Hilfe! Hilfe! Hilfe, habt ihr, hilf mir doch! Hilfe! Hilfe! Ich kann mich nicht mehr halten, Hilfe! Ich hab dich! Ein Verlierer, ein schwacher, wertloser, kraftloser. Hier etwas heißer Schlumpfbeerensaft, Schwächli. Oh, danke, Schlumpfine. Dürrer, unbedeutender, kurzer, ein vollkommener Trottel. Oh, Schwächli, sei nicht so hart mit dir selbst. Hefty ist so stark, dass er alles schlumpfen kann. Ich bin so schwach, ich kann überhaupt nicht schlumpfen. Oh, Schwächli. Wir müssen unbedingt etwas für ihn tun, Papa Schlumpf. Kein Schlumpf sollte so traurig und furchtsam sein wie er. Schwächlis Problem ist sein Selbstvertrauen, meine kleinen Schlümpfe. Er hat keines. Ihr müsst ihm, wann immer ihr könnt, dabei helfen, es zu bekommen. Selbstvertrauen? Oh ja, leicht wie eine Feder. Jetzt wollen wir doch mal sehen, das sollte ein Trick sein. Gute Arbeit, Handy. Schwächli, kommst du mal? Wir brauchen deine Hilfe. Ich bin ein Versager, ein ganz untauglicher Versager. Aber natürlich, was könnten wir alles schaffen ohne die Hilfe von Schwächli? Schwächli, könntest du das für mich tragen? Denn ich habe so furchtbare Schmerzen in meinem Rücken. Ich zufälligerweise auch. Ihr wollt mich wohl verschlumpfen, was? Und wie soll ich denn das bloß schaffen? Das kann ich doch gar nicht. Hey, ich hab's geschafft, seht mal. Oh, danke, Schwächli. Ja, du bist ein Schlumpfretter. Schwächli, du machst dich ja ganz fabelhaft. Wir dachten nämlich, dass dir Selbstvertrauen fehlt. Aber schließlich kann man ja von einem Schlumpf deines Schlages nun wirklich nicht erwarten, dass er immer nur an sich selbst denkt. Nicht wahr, Schwächli? Ich habe dieses Problem natürlich niemals gehabt, aber lassen wir das jetzt. Wichtig ist eins und allein, du schlumpfst einfach ganz toll. Hier, nimm noch ein paar mehr. Nein, Schlumpfi, nein! Ich dachte, er könnte noch ein paar mehr tragen. Naja. Ich kann nicht. Woher soll ich denn bitte schön wissen, dass er nicht kann? Ich kann nicht, Hefty. Nimm nur einen anderen Schlumpf. Irgendeinen Schlumpf, der stärker ist als ich, so wie ihn. Zum Beispiel Babyschlumpf. Du kannst es schaffen, Schwächli. Versuch's mal. Hey, ich kann's ja tatsächlich. Hilfe, Hilfe! Ich kann nicht fliegen! Halt dich fest, Schwächli! Wir holen dich runter! Entschuldige, Schwächli, aber wir haben es gut gemeint.
Ich glaube, jetzt hat Schwächli noch weniger Selbstvertrauen. Es ist hoffnungslos, Papa Schlumpf. Stell dir vor, selbst mir fällt nichts mehr ein, trotz meines unglaublichen Intellekts. Nichts ist hoffnungslos, meine kleinen Schlümpfe. Ich hab da vielleicht die Lösung. Kann es machen, Creme? Kann sie denn vielleicht zaubern, Papa Schlumpf? Sie gibt magische Kräfte, Schwächli. Schlumpf ein klein wenig davon auf deine Nase und du kannst alles schaffen, was du willst. Das muss ich gleich mal probieren. Du wirst es sofort fühlen. Na, merkst du schon, dass du stärker wirst? Ich glaube ja, Papa Schlumpf. Ja, ich mag es, Papa Schlumpf. Ich mag es, ich mag es, ich mag es. Das ist alles nur eine Sache der angewandten Physik. Ich hasse angewandte Physik. Wie bekannt, der Schlumpfwinkel ist gleich dem Bogen der... der Schlumpfaktivität! Wow! Es funktioniert! Es funktioniert! Brauchst du vielleicht Wasser für deine Gießkanne, Schlumpfine? Darf ich? Aber Schwächli! Ich hasse Eimer! Es funktioniert! Es funktioniert wirklich! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Es funktioniert, Papa Schlumpf! Es funktioniert wirklich! Ich kann tatsächlich alles schlumpfen, was ich will! Ich kann, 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 ich kann! La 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 la! Ein klein wenig nach rechts, Handy! Und ein bisschen höher! Geschafft, Hefty! Vorsicht! Der Stern! Mickey! Hilfe! Was passiert? Nein, nichts, Handy. Na, Schlumpf sei Dank. Aber was ist mit deinem Kran? Ich glaube, ich brauche einen Tag für die Reparatur. Dann verlieren wir einen Tag. Wir können den doch nicht selbst heben. Natürlich können wir das, Hefty. Natürlich können wir das. Fasst alle mit an. Wir können es schaffen. Wir können es. Wir können es sicher. Also los, Schlümpfe. Ein, zwei, und drei. Geschafft. Tolles Gefühl, nicht schwächlich? Er ist schon ein ganz toller Schlumpf. Er ist schon ein ganz toller Schlumpf. Ah, Monsieur Schwächli, du bist ein wirklich perfektes Schlumpfexemplar. Ich hasse Exemplare. In Schlumpfpose, Schwächli. Einen Augenblick, du Lusi. Voila! Monsieur Schwächli sehen aus wie ein Kraftturm. Mein ganzer Ruhm ist damit ganz sicher. Hier sind wir die beiden stärksten Schlümpfe, die es je gab. Das verdanke ich nur dir. Und Papa Schlumpf auch. Bewegt euch nicht, meine Schlümpfe, sonst fallt ihr runter. Ich muss uns alle retten. Ich muss
eine extra große Dosis. Ich muss es schaffen, ich muss es schaffen. Lauf schnell weg, Papa Schlumpf. Lauf, Schlümpfe, lauf weg. Beeilt euch, meine kleinen Schlümpfe, beeilt euch. Beeil dich, Schwächli, komm da weg. Für heldenhaftes Verhalten überreiche ich dir den Orden der Schlumpfheit. Aber Papa Schlumpf, ich war das doch nicht. Es war deine Kann-es-machen-Creme, verstehst du? Oh, wo ist sie? Probier mal, Schwächli. Oh, Schlumpfbeermarmelade. Das war alles. Kein Zauber. Nur ein klein wenig Selbstvertrauen. Was? Das war alles ich? Ich habe alles selbst gemacht. Oh, jetzt kann ich alles schlumpfen, was ich will. Und ich werde nie wieder, ich kann nicht sagen. Ich kann es wirklich, ja. Ich kann es wirklich, ja.